dich nicht enttäuschen, Sohn, aber du bist etwas spät. Bald wird der Großteil der Erdbevölkerung zu Asche zerfallen. Und dem Aufstieg meines neuen Reiches weichen. Jetzt wäre es an der Zeit, durchzudrehen, Carl. Okay, Showdown. Hier steht jetzt Endkampf gegen Schäfer an. Das is der Typ, der vorne im Panzer drin hat. Ich werde dich kriegen. Ja, ja, das glaubt er. Das glaub ich allerdings nicht. Bald wirst du sterben. Nein, aber nicht heit. Nur einer von uns wird diesen Ort wieder verlassen. Und das werde ich sein. Und der Endkampf is eigentlich relativ einfach, gell? Er fordert grad ein bissel Geduld ab. Ich bin das Gesicht deines Todes. Ich halt gleich mit drauf. Dein Tod ist näher, als du denkst. Wir müssen nämlich erst einmal diesen Panzer ein bissel beschädigen. Oh, jetzt kommt der Dietrich. Du hast keinen Platz in diesem Leben. Der mischt nämlich auch noch mit, der Dietrich. Allerdings diesmal auf meiner Seite. Leider wirst du zu schnell sterben. Oh, ich nehm Schaden. Muss aufpassen. Du bist ein Niemand. Stirb! Okay, Alter. Das ist meine Welt. Au. Genau aufs Hirn geschossen. Diese blöden Lenkraketen, gell? Ich werde dich töten. Schnell weg da. Die schießt nämlich ununterbrochen, gell? Da kommt die nächste. Ich flüchte mal da hinten. Weiter weg halt. Der Bosskampf is nämlich in zwei Phasen unterteilt. Im Moment sind wir noch in der ersten. Das heißt, wir müssen den erst ein bissel beschädigen. Ja, pass mal auf. Jetzt suche ich mal wieder so ein MG. Weg das. Da waren noch mal drei oder vier Stück. Das Blöde is, er kommt genau von der Seite. So mal, du Hund, du. Oh, Scheiße. Der Radius is zu klein. Das heißt, ich muss ihn weglocken. Wie gesagt, fordert der Bosskampf ein bissel die Geduld ab. Deswegen dauert es ein bissel. Ich könnt ihn aber auch mit der Panzerabwehrkanone beschießen, gell? Warte mal. Scheiße, leer. Knappe Sach. Da drüben is er. Auf die Dauer kann es ein bissel lästig werden. Alter. Hat er mir aber gescheit getroffen. Ja, das is das Ding da. Medikit. Wo bleibt er? Der is irgendwo auf der anderen Seite drüben. Draufhalten. Der Onkel Dietrich schießt genauso. Ihr müsst gleich mal das erste Mal zu Bruch gehen. Weg das. Jetzt is er beschädigt. Also bissel. Sohn, du kommst gerade rechtzeitig. Hilf mir dabei. Was machst du? Dietrich, mein Sohn! Ey, schau, Dietrich. Was tust du da? Wir sind auf derselben Seite, Dietrich. Ui, jetzt hat er nobbergeschossen. Seinen eigenen Buam. Es war lustig zu sehen, wie ihr hinter dem T9 her wart, während ich meinen Plan realisierte. Jetzt hab ich mal zwischengespeichert, gell? Nicht, dass ich alles von vorn machen muss. Der treue und dumme Hund der Opposition hat endlich auch verstanden, dass es gar kein T9 gibt. Diese Einsicht kommt vermutlich etwas zu spät. Und jetzt sind wir schon in der zweiten Phase vom Bosskampf. In ein paar Stunden wird das Atlas eingesetzt und Millionen, nein, Milliarden nutzloser Leute werden unter unglaublichen Schmerzen sterben. Ja, so mal, Alter, halt einmal dei Maul. Jetzt kommen nämlich diese Züge da. Und die bringen uns Benzinfässer. Ruinen eurer Zivilisation erleben. Und mit den Benzinfässern müssen wir den Panzer sprengen. Dein Glück hat dich verlassen, Kerl. Ich werde dich wie eine Fliege zerquetschen. So mal. Du Schwein. Ein neues Reich wird auf deinen Knochen errichtet. Eine neue Welt ist nichts für Leute wie dich, Stolz. Ich werde dich töten müssen. Jetzt muss ich grad noch diesen Schäfer rumlocken, gell? Bald werden du und deine Freunde in Vergessenheit geraten. Deine Jagd nach dem erfundenen T9 hat mich amüsiert, Karl. Danke, dass du mir Zeit gegeben hast, meinen Plan umzusetzen. So, jetzt müssen wir da grad noch ums Eck kommen. Das hab ich ganz vergessen. Da vorne steht das erste Fassel. Du weißt ja gar nicht, dass es gar kein T9 gibt. Der arme Stolz hat endlich herausgefunden, dass ich Anthrax und kein T9 transportiert habe. Aber es ist viel zu spät. Und ich glaub, das hat gesessen, oder? Bald wird das Anthrax, jawohl, die Erde erlösen. Ich werde eure Zivilisation wie armseliges Ungeziefer vernichten. Es war lustig zu sehen, wie ihr hinter dem T9 her wart, während ich meinen Plan realisierte. Ein neues, makelloses Reich wird auf der jungfräulichen Erde entstehen, die vom menschlichen Abschaum befreit wurde. Der treue und dumme Hund der Opposition hat endlich auch verstanden, dass es gar kein T9 gibt. Diese Einsicht kommt vermutlich etwas zu spät. Hättest du nicht widerstehen sollen. Oh. Jetzt ist das Ding kaputt. Scheißdreck. Ist mir eingekommen, aber diesmal sieht es anders. Und der schießt wie ein Wahnsinniger, Alter. In ein paar Stunden wird das Anthrax eingesetzt und Millionen, nein, Milliarden nutzloser Leute werden unter unglaublichen Schmerzen sterben. Dein ganzer Einsatz, Kampf, Gefühle, Schmerz und Verluste, alles umsonst. Du kannst die Geburt meines Reiches Also mal, der redet sich um Kopf und Kragen, gell? Dieser blöde Schäfer. Die Entstehung eines neuen Reichs auf den Ruinen eurer Zivilisation erleben. Das war allerdings der nächste Treffer, seht das? Schäfer, brenn endlich! Du Schwein, du! Die vor dem Aussterben stehen. Dein Glück hat dich verlassen, Karl. Ich werde dich wie eine Fliege zerquetschen. Jetzt müssen sie den grad noch rumlocken. Ja, was war denn das jetzt? Ein neues Reich wird auf deinen Knochen errichtet. Stirb, da, Medikit. Elende Kreatur. Eine neue Welt ist nichts für Leute wie dich, Stolz. Ich werde dich töten müssen. Es ist dein Schicksal, von meiner Hand getötet zu werden. Es war lustig zu sehen, wie ihr hinter dem T9 her wart. Also, mit der Quatsch die ganze Zeit. Konnt ihr mal die Klappe halten, ha? Bald werden du und deine Freunde Psychologische Taktik. in Vergessenheit geraten. Leute wie du sollten froh sein zu sterben. Deine Jagd nach dem erfundenen T9 hat mich amüsiert, Karl. Da schau her mal, der Dietrich. Wo kommt der her? Dass du mir Zeit gegeben hast, meinen Plan umzusetzen. Der treue und dumme Hund der Opposition hat endlich auch verstanden. Das sollte ja gleich ums Eck kommen, oder? Der Schäfer. Einsicht kommt vermutlich etwas zu spät. Kannst du nicht sehen, wie armselig du bist? Glaub mir, Der Tod wird dich erlösen. Oh ja. Jawohl. Das hab ich ganz vergessen. Du weißt ja gar nicht, dass es gar kein Und der Dietrich springt ab, ey. Der arme Stolz hat endlich herausgefunden, dass ich Anthrax und kein T9 transportiert habe. Aber es ist viel zu spät. Dietrich Schneider, langsam verliere ich die Geduld. Du warst ein treuer Freund, aber du hast mich im Stich gelassen. Du verdienst nicht, was ich für dich vorgesehen hatte. Ja, wie schaut's denn aus? Hammer schon bald? Scheinbar noch nix, seht das? Geht doch weiter. Oder wie schaut's denn aus? Er fahrt noch. Scheißdreck. Das heißt, er vertragt ein bissel was. Ein bissel geht um mich. Aber zumindest hält der Schäfer sein Maul jetzt, gell? Gott sei Dank. Dieses endlose Gequatsche macht er narrisch. Er kommt schon. Zwar nicht schnell, aber er kommt. Alter, komm. Jetzt. Und? Der hat gesessen, oder? Wow. Der dampft wie eine Dampflok. Aber er fährt noch, oder wie? Ja, ich seh schon. Der steckt einiges ein. Seht das? Der Zug tut wieder die Benzinfässer hinstellen. Das heißt, der Schäfer kann gleich wieder ums Eck kommen. Aua. Scheiße, von der anderen Seite. Schnell in Deckung. Scheiße! Alter! Noch einer. Ja, Schäfer, schick dich mal. Der Schnellste ist er nicht, gell? Ich bräuchte ein Medikit. Bin schon ziemlich angeschlagen. Da kommt er. Das hat gescheppert. Ja, wie schaut's denn aus, Schäfer? Der ist noch nicht kaputt. Oh. Der hat gesessen, ha? Ja, hammer's jetzt. Es kommt wieder der Dietrich. Du kannst mich nicht töten. Du weißt, wenn. Dietrich, du. Karl, wir müssen schnell raus hier. Das fliegt alles in die Luft. Meine einzige Mission war es, Schäfers Leben zu retten. Dazu wurde ich geschaffen. Es ist Schicksal. Schäfers Tod ist mein Tod. Maria, ich. Dietrich! Nein! Karl, ich habe überlegt, warum. Okay, Schäfer ist dot und Dietrich genauso. Wir haben die ganzen Nazi-Schergen in die Hölle geschickt. Ich glaub, der Carl und die Mary werden glücklich bis ans Ende ihrer Tage weiterleben. Auf jeden Fall war's ein sehr geiler, trashiger Oldschool-Shooter. Aber eins weiß ich gewiss. Jetzt kommt ein bissel Abspann, die Erde ist rund und Nazis sind immer deppert. Servus.